A thought is a thought. Ein Gedanke ist ein Gedanke. For example, a thought inside us, in the brain. Zum Beispiel der Gedanke in uns, in unserem Gehirn. A thought, a rose, R-O-S-E, rose. Rose? Rose, a flower. Ja, A thought. Der Gedanke Rose zum Beispiel, Rose. Another thought, war, W-A-R. Ein anderer Gedanke, Krieg. Both are thoughts. Das sind Gedanken. If you are familiar, if your language is English, R-O-S-E, English letters, 4 letters, W-A-R, 3 English letters. Also wenn deine Sprache Englisch ist, dann sind es einfach nur 4 Buchstaben für Rose und 3 Buchstaben für Krieg. When the thought R-O-S-E passing on, Wenn dieser Gedanke Rose weitergeht, we give likable, like, dann wird es leiden, also mögen. like. When the thought W-A-R comes, Wenn der Gedanke an den Krieg kommt, dislike. ist er nicht mögen. Who is doing this job? Wer macht das? Einfach myself. Part of the consciousness Ein Teil des Bewusstseins. Part of the consciousness is doing this job. Ein Teil des Bewusstseins macht diesen Job. A thought is a thought, Ein Gedanke ist ein Gedanke. like a word is a word. So wie das Wort ein Wort ist. But part of the consciousness is trying to Aber Teil des Bewusstseins versucht, put like and dislike, like and dislike. zu mögen oder nicht zu mögen. Also abzustempeln. Ich mag oder ich mag nicht. In case this part of the consciousness is not doing the job, what is the consequence? Wenn dieser Teil des Bewusstseins den Job nicht übernehmen würde, was wäre die Konsequenz? This we have to experiment. Da müssen wir ein Experiment jetzt aufstellen. We are here in the name of satsang, and tomorrow, one day, a retreat, Wir haben heute Satsang. The whole purpose of all these 2 days is just to experiment something. Diese 2 Tage ist etwas zu erfahren, experimentieren In different ways. auf verschiedene Arten. Now we are experimenting in one way. So jetzt experimentieren wir auf eine Art. It's a very good experimentation. Das ist ein sehr gutes Experiment. Because the experimentation is towards the goal of peace. Weil das Experiment das Ziel hat, im Frieden zu sein. Hence this examination, the discussion now is very important because we are going to establish peace. Diese Diskussion jetzt ist sehr wichtig, weil wir den Frieden. We agreed thoroughly, every one of you here agreed that the peace is disturbed because of this. Jeder von euch hier hat zugestimmt, There is no second thought about it. gestört wird von diesen fortwährenden Gedanken. Hence we are discussing and examining thoroughly. Jetzt diskutieren wir das. So part of the mind So ein Teil des Geistes or consciousness ist Bewusstsein inside us in uns, constantly das immer putting likes and dislikes so bewertet, das mag oder nicht mag, to the thoughts die Gedanken, that are coming. die kommen. Constantly happening. You check yourself. Du brauchst dich nur selber kontrollieren, permanent. Come on, let us close our eyes and look inward. Schau nach innen. Look at the horses inside. Schau nach innen und schau auf deine Pferde, die da. Look at your mind. Schau an deine Gedanken, deinen Kopf. Now you do it. Close your eyes. Jetzt schließt eure Augen, Look inward. schaut nach innen auf eure Gedanken.
Watch your thoughts. Beobachtet eure Gedanken. Some thoughts are going on. Ein paar Gedanken sind da. Are you putting some like and dislike on them? Please observe. Du machst eine Bewertung, ob du sie magst oder nicht. Please open your eyes. Bitte öffnet eure Augen. This observation is necessary. Diese Beobachtung ist notwendig. It is not enough just to sit in meditation without any purpose. Du solltest nicht in der Meditation sitzen ohne einen Grund. We need to observe this way. Du musst diesen Weg If danke. you observe deeply with a thought flow, you will observe this. Some likes, some dislike thoughts Diesen Gedanken created by you. bloß beobachtest du, manche Gedanken magst du, manche nicht und es kommt von dir. The reality is, thought is a thought. Aber die Realität ist, ein Gedanke ist ein Gedanke. It's we, the one who is coloring it, Aber wir sind describing it. diejenigen, die da Farbe drauf tun oder dies beschreiben. You are asking how to reduce the traffic. We are finding a way Du fragst, wie du diesen Verkehr da oben stoppen to kannst. reduce the traffic. Wir finden einen Weg, wie wir das reduzieren. That's why we are discussing elaborately. Und das ist, warum wir hier diskutieren, das besprechen. Because of this simple work by the mind, part of the mind is constantly putting likes and dislikes with the thoughts. Also wegen dieser einfachen Art und Weise, was der Kopf macht, es zu mögen oder nicht zu mögen. It induces the emotional body. Das beeinflusst es den Emotionalkörper. Have you watched it or not? Hast du das beobachtet? It triggers the emotional body. The thoughts that you gave like mark, Die Gedanken, die influencing the emotion, mögen bewerten, the sensation within you. beeinflussen das Gefühl in dir, deine Emotionen. You may call it is positive sensation. Du kannst das eine positive Beeinflussung, Wahrnehmung nennen. For example, when you have the thought of rose, when you colored it as a likable thought, and there is a likable sensation. Zum Beispiel, wenn du also diesen Gedanken der Rose hernimmst und als lichtvoll siehst, als schön empfindest, You feel good. dann hast du dieses gute Gefühl. It's working in the emotion, sensation, Mit deinem Emotionalkörper, mit deinen Emotionen, isn't it? mit deiner Wahrnehmung. At the same time, when the thought like war or something, Und genauso, wenn du which you have colored as dislike, den Gedanken an den Krieg hast, was du nicht magst, when that goes on, und wenn das beginnt, there is another kind of sensation. das ist eine andere Art von Wahrnehmung, Gefühl in dir. You may call it negative sensation, Du nennst es vielleicht negativ. isn't it? Ist es nicht so? Look at the story, inner story. Schaut auf eure innere Geschichte. Thoughts are floating, Die Gedanken ziehen vorbei part of the mind is coloring, und ein Teil deines like and dislike. Gehirns As a result of this, mag sie oder mag sie nicht. as a result of this description, Und als ein Resultat an influence happens in the emotional level, wirst du sensation level, in deinen Emotionen, in deiner Wahrnehmung. positive emotion, negative emotion. Mit positiven Emotionen oder mit negativen Emotionen. When some thoughts are coming, you are getting angry inner. Manchmal kommen Gedanken, dann bist du ärgerlich. Is it happening or not? Passiert das oder passiert das nicht? If you remember some very good, beautiful incidents that happened in your life, when you just think of that, suddenly you feel good. Wenn etwas Wundervolles in deinem Leben passiert und du denkst daran, dann fühlst du dich plötzlich gut.
When some incidents that is very bad happen, when you bring it to your consciousness, suddenly you become angry. Also wenn etwas sehr Negatives passiert und du erinnerst dich, dann kann es sein, dass du ärgerlich wirst, zornig wirst. So inside, So in dir a constant up and down ist ein happening. permanentes Auf und Ab, das geschieht. Fluctuation, Fluktuierung, swing, ein Schwingen, mood swing. There is something called mood swing. Mood, M-O-O-D, mood, swing. Mood waves. Mood itself is called wave. Schwankung. Aha, okay, Stimmungsschwankung, danke. Is it happening or not? Passiert das oder passiert das nicht? In psychiatric department, today, they have found out some disorder called mood swing disorder. You must be knowing well. Stimmungsstörungen. Mood swing disorder, another psychic disease. Oder psychische Störungen. Ja. Nennt man das, wenn es also aus der Balance ist. This is how it is created. When you are not handling properly this situation, that may lead to mood swing disorder. Also wenn du die Situation nicht richtig handeln kannst, dann bist du sozusagen in einer Störung oder auch in einer psychischen Störung.